Hallo meine lieben Liebenden, hier ist wieder die Murmel in Würzburg. Hi, hier haben wir einen schönen Hai, der hat richtig schöne weiße Zähne. Nicht jeder ist so glücklich mit guten Zähnen bedient und das können wir ab sofort auch spielen. Wir haben nämlich hier ein Zahnarzt-Set. Da kann man erstmal nachschauen, wo der faule Zahn ist. Es gibt dann eine Betäubungsspritze. Oh, muss dann meinen Mundschutz aufsetzen. So viel Lack. So, das kennen wir ja alles noch von Corona. Und jetzt können wir versuchen, den Zahn zu ziehen. Das ist gar nicht so einfach. Der ging ja doch ganz leicht raus. Was ist denn mit dem da? Sehen Sie? Und wir können den auch wieder mit einem neuen einsetzen. Dann ist nämlich alles wieder heile. Ich mache das jetzt mit den Fingerchen und das macht richtig Spaß. Und natürlich können wir da auch Zähne putzen lernen. Ne? Ich wünsche einen traumhaft schönen Tag und lasst es euch einfach gut gehen. Tschüss.